Es geht weiter, immer weiter zurück bei Sword Online Alicization Licorice. So, ja, ein paar Tage vergangen im Real Life, nicht hier in-game. Und irgendwie, das Spiel hat, was so die Grafikeinstellungen betrifft, ist irgendwie ein bisschen creepy. Jedes Mal, wenn ich das Spiel neu starte, verwirrt es mich irgendwie komplett. Ist irgendwie nicht ganz normal, sag ich jetzt mal. Aber egal. So, wir haben den Job Yuji und Citadel zu treffen. Die Frage ist ja eigentlich Hauptquest, aber ich frage mich jetzt gerade, habe irgendwie noch irgendwas Sidequest-mäßig Interessantes? Eigentlich müsste es ja anzeigen, und die Charaktere. Ja, eigentlich müssen sie es anzeigen. Wobei wir haben ja auch verschiedene Symbole jetzt da oben. Ich meine jetzt das Symbol zum Beispiel. Ganz kurz Abkürzung nehmen. Ah, hier. Ah, das ist eine Schmiede, okay. Wo er noch nichts machen kann. Das finde ich jetzt nicht ganz geil. Ah, Moment, doch. Ach, ich kann nicht mit ihm interagieren, sondern ich würde gerne mit der Schmiede selbst. Okay, das wird theoretisch schon mal gehen. Wobei die eigentliche Frage ist, will ich das überhaupt schon? Ja, ja, die Bestienklaue. Die wird noch fehlen. Okay, gut. Weiter geht's im Text. Die Frage ist ja mit den Sidequests. Wie erkenne ich die überhaupt? Also meine ist natürlich von weitem, ist klar. Oh gut. Sieht nicht so besonders aus. Déjà-vu, Trifusion und Zitadelle. An Seda, also sprich Giga Sidas, so war das Teil, ja. Geh mal dahin. Der war ja zum Glück relativ in der Nähe. Man sieht schon, Kiritos Ausdauer in dieser Welt, ist ja kein Spieler, eigentlich ist ja eine virtuelle Welt, einfach, die ist grenzenlos. So. Was hier noch Schönes? Ach so. Ach, der Weg, der angezeigt wird. Ah, genau. Wo entlang ich muss. Filibus. Oh, Hoppelhase. Kann ich mit ihnen irgendwie auch interagieren? Vielleicht schon, vielleicht nicht, wer weiß es schon. Alles mitnehmen, was wir hier finden. Genau, dann haben wir noch einen Speicherpoint, also Gigasidas. Die Hasen jagen, ne? Die sind natürlich alle schon weggehopselt. So. Jetzt sind wir hier, wieder speichern, noch nicht nötig. Erstmal zum Gigasidas. 王都へたどり着くにはユージオの協力が必要不可欠だ。それにはこの巨大な木を切り倒さなくてはならない。ユージオを彼の一生をかけても終わらない天職から解放するために。おい、大丈夫か？大丈夫じゃないかも。これとてつもなく重いんだ。さあ見てくれキリト。青バラの剣だ。この剣は何なんだ？ルーリットの村に住む人ならみんなが知っているベルクーリと北の白い竜っていう冒険譚があるんだ。ベルクーリは300年前にこの土地に村を開いた初代の入植者でさ、彼の冒険譚の中にこの青バラの剣が出てくるんだ。ユージオはこの剣をどこで手に入れたんだ？6年前にアリスと果ての山脈に行ったって話をしただろ。その時に洞窟で
竜の骨とこの剣を見つけたんだ。ドラ、いや、竜は死んでいたんだな。うん。骨には刀傷がついていたよ。竜を殺した奴がいるってのか。一体誰が？わからないけど、その人は少なくとも剣には興味がなかったみたいだ。それで友情は放置されていたこれをここまで運んできたのか？一昨年の夏から安息日ごとに少しずつね。大丈夫かい？まあ、なんとかな。とてつもなく重いけど、それ以上に綺麗な剣だな。普通の鋼じゃないよね。銀でもないし、竜の骨とも違う。つまり人の手によるものじゃないんだと僕は思ってる。神様の力を借りて強力な術師が形にしたか、あるいは神様が手ずから作り出した、そういう器物を神器って言うんだ。青バラの剣もきっとその一つだよ。神が作り出したものか。この仮想世界における神とは一体何だ？ゲームにおける管理者？メインプログラム？何にせよ、今分かっているのは、この青バラの剣が恐るべき優先度を誇るオブジェクトだってことだ。友情、少し試したいことがあるんだけど。まさかその剣でギガスシダーを？近畿目録に剣でギガスシダーを叩いちゃいけないなんて項目があるのか？いや、そりゃそんな掟はないけど。じゃあ問題ないな。なんだか前にもこんなことがあったような。試してみる価値はあるだろ。うまくいけばこの木を切り倒せるかもしれないぜ。分かった。慎重にね。キリト、大丈夫？こりゃダメだ。反動だけで手足が痛い。これだから言わんこっちゃない。やっぱり難しいみたいだね。なあ、まずは青バラの剣を自由に振り回せるようにならないとな。変なことに付き合わせて悪かった。いいんだよ、気にしないで。それより手足が痛むんだろ。シラル水を持ってくるから少し休もう。ああ、悪いな。それじゃあちょっと待っててね。青バラの剣を扱えるようにか。ゲームであればレベルやクラスやステータス、何らかの条件があるはずだけど。そうだ、ステイシアの窓。オブジェクトに試せるのなら自分自身にも試せるかもしれない。ユニット ID とこっちが店名か。青バラの剣を振るのに失敗したから少し減っているな。オブジェクトコントロールオーソリティが38、システムコントロールオーソリティが1しかない。システムコントロール権限は神聖術に関するレベルか。そして38あるオブジェクトコントロール権限、武器やアイテムの使用に関するのはこっちかな。青バラの剣はクラス45オブジェクト。オブジェクトコントロール権限を45まで上げれば青バラの剣を使いこなせるようになるってことか。とはいえ、どうやったら権限を上げられるんだ？お待たせ、キリト。さあ、青バラの剣はギガスシダーの鱗にでもしまって、少し休んだら村へ戻ろう。あら、キリト、帰ったのね。なあ、セルカ。ああ、そうだ。
今少し話せるかな。私別に構わないわよ。その聞きたいのはセルカのお姉さんのことなんだ。私にはお姉さんなんていないわ。今はだろ。ユージオに聞いたんだ。君にアリスっていうお姉さんがいたこと。ユージオがあなたにアリス姉様のことを話したの？どこまで？アリスもこの教会で新生術の勉強をしてたことや、6年前聖号騎士に連れて行かれたってこと。そう、ユージを忘れたわけじゃなかったんだ、アリス姉様のこと。村の人はお父様もお母様もシスターも決してアリス姉様の話をしようとしないの。まるで最初からアリス姉様なんていなかったみたいに。だからユージオも姉様のことを忘れちゃったのかもって。忘れるどころか、ユージオはすごくアリスのことを気にかけてるみたいだぜ。それこそ天職さえなければ今すぐオートまで探しに行きたいくらいに。そうなの？じゃあユージオが笑わなくなったのは？ユージオが笑わない？ええ、姉様が村にいた頃のユージオはいつも笑っていたわ。でも姉様がいなくなってからは笑顔を見てない気がする。確かにユージオの物腰は静かだが、俺の前で笑ったことは一度や二度ではない。彼がセルカや他の村人の前では笑顔を見せないというなら、その理由はおそらく罪悪感だろう。やはりユージオの魂は単なるプログラムではありえない。 Wenn ich mal kurz etwas einwerfen dürfte. Mir gefällt, wie das Spiel den ganzen Handlungsstrang hier um ja, die Story von Alicization anders erzählt oder ein bisschen anders darstellt als im Anime. Weil im Anime sieht und hört man auch, dass sich Kirito bis hierhin viel, viel weniger Gedanken gemacht hat. Sowohl jetzt über Yushu als auch vorhin über das blaue Rosenschwert oder auch über die ganze Welt und so. Es ist schon interessant. 彼は俺と同じ本物の意識、魂、フラクトライトを持ち、6年の長きにわたって深く苦悩し。ねえ、何を考えているの？いや、ちょっと思っただけさ。ユージはきっと君の言う通り、今でもアリスのことが何より大切なんだろうなって。そうなのね。やっぱりセルカはユージオのことが好きなんだ。そんなんじゃないわよ。なんだかたまらないのよ。お父様もお母様も口には出さないけど、いなくなった姉様と私を比べて。だから私、家を出て教会に入ったの。Ich dachte, sie reden nicht mehr über Alice oder über Alice. なのにシスターザリアでさえ私に教えながら、姉様なら一度でできるようになったのにと思ってる。ユージオはそんな人じゃないけど、私のことを避けてる。私を見ると姉様を思い出すから。でもそんなの私のせいじゃない。私は姉様の顔だって覚えてないのに。ごめんなさい、取り乱したりして。いや、泣きたいときは泣いた方がいいと思うよ。うん、そうね。なんだか少しだけ楽になったわ。人の前で泣いたのはずいぶん久しぶり。へえ、すごいなセルカは。俺なんてこの年になっても人前で泣きまくりだ。俺、キリト、記憶が戻ったの？いや、そうじゃないんだが、そんな感じがするっていうか。ともかく自分は自分なんだからさ。
他の誰かになんてなれない。だからセルカも自分にできることをすればそれでいいんだ。そうね。私、自分からも姉様からもずっと目を背けようとしてたのかもしれない。あら、もうこんな時間なのね。キリトの聞きたいことって結局何だったの？いや、十分分かったよ。そう。ねえ、キリト。なんだ？キリトは聖号騎士様がどうして姉様を連れて行ったのか、その理由も聞いたの？ああ、なんで？私は知らないのよ。お父さんたちは何も言わないし、ユージオも教えてくれなくて。確か果ての山脈にある洞窟を抜けて闇の国の土に手を触れてしまったからって聞いたけど。そう、果ての山脈を。大丈夫か、セルカ？ええ、平気よ。教えてくれてありがとう。せっかくの安息日なのに引き止めちゃって悪いな。気にしないで。それじゃあ私は行くわ。ああ、またな。キリト、なあ、村長さん。セルカを見なかったか？セルカ？さっきまで話をしていましたが、その後はどこに行ったのか。教会にも村の中にもセルカの姿が見当たらないのでね。え？シスターアザリアもセルカの行方はわからないと。きっと何か急な用事があったのでは？だといいのだな。ともかく他を当たってみる。俺も探してみますよ。教会の人間でセルカと最後に話したのは俺かもしれませんし。ああ、感謝する。セルカが行きそうな場所か。友情なら付き合いも古いし、何か知っているかもしれないな。Ja, vielleicht hat er die. Und ich bin nur 3 Meter entfernt, WTF. Aha, er lag verwirrt. Okay, und so würde dann die Quest automatisch weitergehen, oder wie darf ich das verstehen? Ich sehe sonst auch gar nicht, ob wir irgendwie sonst was hätten. Die 48 Meter von hier aus ist ja was anderes, das wissen wir. Moment. 友情、キリト、どうしたんだい？実はそんな、セルカがいなくなったって。友情、セルカが行きそうな場所に心当たりはないか？行きそうなって言われても。俺、セルカと少しだけアリスの話をしたんだよ。だからアリスとの思い出の場所かもしれないと思って。あ、友情、アリスが聖号騎士に連れて行かれた理由をなぜセルカに教えなかったんだ？そういえば昔聞かれたことがあったね。なぜ、どうして言わなかったのかな。Höchst verdächtig. はっきりした理由があったわけじゃないんだけど、不安だったのかもしれないね。セルカがアリスの後を追いかけてしまいそうで。Oh oh. それだ。え？俺、セルカに教えちゃったんだ。アリスが闇の国の土に触れた話を。セルカはきっと果ての山脈に行ったんだ。それはまずいよ。村の人に気づかれる前に早く追いかけて連れ戻さないと。いや、今すぐ追いかけても間に合うかどうか。もしかしたらもう洞窟についているかもしれない。念のために聞いておきたいんだけど、もしセルカが闇の国に入ったらその場ですぐ聖号騎士に捕まってしまうのか？いや、聖号騎士は多分
翌日にやってくると思う。そうか。じゃあ最悪の場合でもまだセルカを助けるチャンスはあるわけだ。何を考えてるのさ、キリト。単純な話さ。今日中にセルカを連れて村から出れば聖号騎士から逃げ延びることができるかもしれない。そんなことできるわけないよ。別にユージオに一緒に来てくれとは言ってないぜ。俺がセルカを連れて逃げるよ。俺が口を滑らせたのが原因なんだからな。その責任は取る。ダメだよ、無理だよキリト。セルカにだって天職があるんだよ。たとえ騎士が来ると分かっても君と一緒に行くはずがない。それにそもそもセルカが闇の国に足を踏み入れるなんて重大な禁忌を犯すなんてありえないことだ。でもアリスにはできた。アリスは特別な存在だった。彼女は村の誰とも違っていた。ともかく今はセルカの元へ急ごうキリト。なあ、とはいえ最近は獣の動きがおかしいんだろう。念のため今朝支給された武器を持っていこうん、分かった。う。よし、それだけ揃えたらすぐに出よう。行くよ。分かった。Jo! Fusion. Du kannst den Charakter wechseln. Oh, schön. Wechselnde Charaktere. Spielst du mit mehreren Charakteren, kannst du über Drücken von Eltern den Charakter wechseln. Als spielst, nicht sprichst du, das macht natürlich Sinn. Das ist extrem praktisch für besondere Kampftaktiken. Aktiviert. Okay, sehr gut. Du kannst das Hauptmenü öffnen. Ist eigentlich nicht so eine schlechte Idee. Kindheitsoutfit. Natürlich das Eisenschwert. Schön. Kein Holzschwert mehr, sondern ein Eisenschwert. Die Beherrschung steigt mit dem Angriff nicht nötig, um bestimmte Skills erfolgen zu meistern. Schaden. Bestimmte Schaden, die man gegen anrichtest. Mehr Schaden anzurichten mit dem Angriffs. Verteidigung hat auch mit der Waffe zu tun, okay. Ah, ne, warte mal. Ah, das ist allgemein gedacht. Okay. Präzise. Gegner zu treffen. Oder ausweichen. Ausweichen. Ja, gut, macht auch Sinn. Aber dann alles. Stärke beeinflusst den Angriffswert. Wit, den Verteidigung und den maximalen LP-Wert. Geschwindigkeit und Präzisenwert und B beeinflusst den Ausweichenwert. Also Agility oder. Wobei hier steht eigentlich Flix. Rechts unten steht Flix, aber in der Erklärung steht Beef. Okay, okay. Wenn du eine Waffe nutzt, ist wegen der Waffe. Ach du Scheiße, jetzt kommt gerade alles zusammen. Rüstungen enthalten Sockel für Zubehör. Verschiedene Effekte oder Passiv-Skills der Rüstung zugutekommen. Du als Sockels, das ist wie bei Xenoblade Chronicles. Manches Zubehör gewährt extrem starke Effekte, aber dann nur für kurze Zeit. Versiegelten Schatzkisten, okay. Kann visualisieren, kannst du das aus in den angelegten Waffen. Rüstung ändern. Oh, schön. Ich glaube nicht, dass ich schon etwas machen könnte. Oh doch, weiter Stahlschwert sieht doch eigentlich schon geil aus, oder? Sehe kann man noch nichts, als Sekundärwaffe. Schwarzer Schwerkämpfer. Okay, sind die mit den DLCs dazugekommen? Können eigentlich sein. Beziehungsweise eigentlich nicht mit den DLCs, sondern generell ja eher mit den Pre-Order. Ja, vielleicht auch DLC, keine Ahnung. Ein Hut braucht man nicht. Wir brauchen keinen Hut werfen. Nö, das stimmt schon soweit. Änderungen anwenden. Ja, okay. Das Eisenschwert haben wir jetzt also geändert. Sehr schön. Haben wir sonst irgendwas? Nö. Falls sogar ein anderes Outfit? Nö, auch nicht. Also sowieso das Eisenschwert. Ja. Skills. Okay. Schöpfen kannst. Ja, macht Sinn. Was ich wollte eigentlich. Kann wohl wahr sein.
Ah ja, ich habe momentan nur 2. Okay, dann kann man das eigentlich sowieso vergessen. Noch mehr Items, die man auswählen könnte? Nee, auch nicht. Combo-Abschluss. Und das... Aha. Was? Mobiler Skill. Ich habe zuerst moderner Skill gelesen. Ach du Scheiße, ein Skillbaum. Jo, das wird lustig. Skillpunkten. Skillpunkten. Ja gut, ich nehme an, das wird ein bisschen standardmäßig sein. Muss ich auch ein bisschen ausprobieren. Skillpunkt habe ich einen. Wofür nutzen wir den? Für Verteidiger? Für Angreifer oder für Buffer? Extra Skill? What the fuck? Ich glaube, das schauen wir uns nächste Folge an, Freunde, zurück bei Sword Art Online Alicization Lycoris. Bis dahin, bye bye.